Das ist noch von unserem ersten Akustik-Album Maxim Acoustic, quasi ein Klassiker, also schon fast in der Ecke Maxim Classic so. Es geht um einen Ort, an dem man sich zurückziehen kann, an einen Ort der Geborgenheit und an einen Ort, wo manche vielleicht als Kind waren. Hey, habt ihr ein Baumhaus? Wer hat ein Baumhaus? Jetzt noch? Finde ich cool. Und seid ihr da manchmal noch am Start? Nee? Schade. Vielleicht kommen wir vorbeidrehen ein Video bei euch. Aber waren die beiden nicht auch in Neuss, ne? Ja. Du warst in Neuss, ne? Oh, eine schöne Stadt, ne? Neuss, unser persönliches Baumhaus. Okay, Baumhaus für euch jetzt. Warte, warte, warte. Wer war denn schon mal in Neuss von euch? Wo ist das? Boah, so wenige. Neuss, das ist, also Düsseldorf ist die Vorstadt von Neuss. Wer möchte denn gerne mal nach Neuss kommen? Das sind schon ein paar mehr. Cool, dann kommen ruhig vorbei. 29.06. Genau. Feiern wir zusammen in Neuss, in der Luster. Okay, und jetzt kommt das Baumhaus. Lange Rede, gar keinen Sinn. Und gleich wieder winken, wenn das Tisch kommt. Ist nicht möglich, alles wirklich läuft hier, was glänzt. Aber du bist wie ein Engel mit dem Holzinstrument. Deine Liebe lässt mich fliegen, bin stolz, dass ich dich kenn. Ich spreche von Gefühlen, das Volk, Volk, man trennt. Ich geb mein letztes Hemd, du bekommst es glatt. Öffnest meine Augen, zeigst, woraus du Flügel ich hab. Wir fliegen hoch, schauen von oben drüber, über die Stadt. Herzlichen Schlagen, Synchronrock, ich liebe den Tag. Was geht denn ab, wenn's mich nackt? Ich kenn mein Inneres nach außen. Ist du in deinem Himmel, alle Spinner bleiben draußen. Du hast es gepackt, meine Sinne zu berauschen. Ich stehe am Rad und bleibe der Gewinner des Jahrtausends. Jetzt kann ich mich nicht mehr trauschen, denn es ist einfach wahr. Und der Hauptgewinn, wenn ich trauschen bin, sind für andere Frauen meine Augen blind. Man glaubt, ich bin doch, während andere am Staunen sind. Seien wir am Staunen und sitzen oben in dem Traumhaus drin. Hier geht unser Traum auf, oben in dem Traumhaus. Fühlt sich niemand sonst raus, raus. Hier lebt unser Traum auf, oben in dem Traumhaus. Schau, wie mir rauf ist lang. Ich denk, ich mag nicht schlafen, denn der Lachen hält mich wach. Mach, mach krach, du bist der Grund, fahr an die Sachen, die ich mach. Ich geb auf, nicht acht, folg mir wie den Schatten durch die Nacht. Sie wollen raff, aber leider sind die Racken, geht zu schmach. Es ist fuck, hey, mit dir ist selbst die Ewigkeit zu kurz. Ich bleib auf Kurs, Freunden drehen, regeln meinen Durst. Jetzt geht's um die Wurst, ich geb auf die Szene ein Furz. Und du bist mein Mädchen, was auch ist die Feder, dein Schmutz. Jeder ist mir schmutz, wenn ich dich hab und mein Mann. Du bist schön wie die Natur, brauchst dein Gesicht nicht zu normal. Entsetzt mich auf den Strom und wenn ich dich hab, ich war. Und es ist wichtig, durch dich hab ich das Wurst nicht erfahren. Ich fiss doch deinen Namen in mein Ohr, lass dich wissen, wer die Traumfrau ist, die mir Power gibt. Und mich fühlt wie ein schlauer Typ. Ich lass mich nicht knicken von nem Bauern, der mein Traumhaus frisst. Weil ich mit dir allein oben in dem Wien-Barmhaus sehe. Hier geht unser Traumfrau, wo sich niemand sonst hauptraut. Hier lebt unser Sound, auch dort oben in dem Baumhau. Schau, Baby, raus, schau.